Ich seh doch ganz normal aus! Sparke ist auch da! Sparke! Sparke! Jawoll! Outfit check, Sparke! Sparke, Outfit check! Outfit check! Ja! Genau! Der König! Der König! Der König! Let's go! Ey, da kommt der! Hallo! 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 Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich zitter! Ich zitter! Ey! Krieg ich ein Autogramm? Bitte! Bitte! Hat jemand einen Amboss dabei? Das ist der Star! Das ist der Star! Huh! Nur mein Kolben! Bitte nicht berühren! Bitte nicht berühren! Der Laden ist nicht zufällig mit TNT geladen, ja? Nein! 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 Junge Joe! Oh mein Gott! Nur am roten Teppich, ne? Ja klar! Weil alles andere ist gefallen! Ja! Müssen wir ja! Nein! Ich hinterfrag das auch überhaupt! Oh Joe ist raus! Erzähl doch was schnell zu den Booten hier! No! No! Achso! Stimmt! Nein! Oh shit! Oh shit! Ganz kurz! Könnt ihr heute zuschlagen! Oh bitte! Oh bitte! Ja! Ähm! Startpreis bei 10 Dias! Wer will! Wer? 11! Da hinten! 12! 12! 12! 13! 13! 13! 13! 14! 14! 14! Da hinten! Mach mal ein bisschen! Mach mal bisschen! Schrech so ein Paus rum! 15! 15! 15! 18! 18! 15! 25! 25! 27! 21! 25! Ja klar! Nein! Nein! Wenn du dumm bist dann doch ja! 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 Gott! Alter! Wo waren wir? Hugo ist halt real, Leute! Acht DIR-Blöcke! Acht DIR-Blöcke! Acht DIR-Blöcke! Acht DIR-Blöcke! Er kann nicht ausrechnen wie viel das drin ist! Er sagt 3 DIR-Blöcke! Er sagt 3 DIR-Blöcke! Sag ruhig zum zweiten! Zum dritten! JoeCraft, komm her! Let's go! Glückwunsch! Ey! Glückwunsch! Ich will dir das morgen dann geben, ok? Ja! Ey was? Kann ich mal zahlen? Ey genau die gleiche Sache! Ja, übermorgen kriegst du's dann Hugo! Wirklich! Übermorgen kriegst du's dann! Oh mein Gott! Ey, gib wirklich! Du hast ja 8 DIR-Blöcke für ein Boot ausgegeben! So, du musst aber jetzt bezahlen! Das ist ja schon klar, ne? Ich hab grad bezahlt! Ok, ganz kurz! VIP-Plätze kosten nochmal extra! Wenn ihr wollt, fragt ruhig! VIP-Plätze, wenn ihr drin seid! Links neben der Stage is the Tour! Da könnt ihr Backstage schreien, wenn ihr wollt! Ok, perfekt! Joe, du hast schon VIP, du darfst rein! Oh nein! Ich hab aber auch VIP, ne? Jaja, du hast auch VIP, du darfst auch rein! Stiege, du darfst auch rein! So, war nur! Ey! So, war auf! Ey, mischen 15 DIRs! Ey! Ey, geht drunter! Wie viel kostet das? 4? Wie viel kostet das? 5,5? 20? Das Ordnungsamt ist beruflich hier! Spark! Das ging so,ич! Ah! uar mornings ab muss auch.. Ich! Ich bin beruflich hier! Spark! Du musst jetzt 10 DIRs hin! 10 DIRs? Das Ordnungsamt kommt rein, sonst Bann, und du weißt, ich scherze nicht! Du wirst niemals einfach so wandeln, ich kann dir erzählen, wie das von dir ist. Du bist reich. Du darfst rein. Weißt du VIP? Ja, Space hat mir bezahlt. Das ist etwas besonderes, wenn man kein VIP ist, ehrlich. Ich hab nicht bezahlt. Ey, mein Ticket wurde geklaut. Wir lieben dich, Hugo. Hört ihr mich? Er ist ja voll gut, ja. Jetzt gehts wirklich los. Okay, einmal ganz, es gibt keine Melodie bei Copyright, aber am Ende gibt es Musik in Minecraft, okay? Hat Eminem auch nicht, Pasch. Seid ihr ready? Ja, weiß ich nicht. Du bist der geilste, Hugo. Hugo, der Beste. Ich darf nicht so laut sein, sonst hören mich die anderen Leute. Okay, okay, okay. Ruhig. Drei. Drei. Eins. Sieg läuft. Geil. Okay, das Intro läuft jetzt. Wir hören das halt nicht, ne? Ist ja schade. Ja, ja. Alles schon mal mitweiben. Unsere Liebe ist verrostet. Und Leute ohne dich. Yeah. Ich bin wie neu geboren. Doch allein. So allein. Ohne wenn und aber. Geil. Das geht schon los. Du lässt mir keine Ruhe. Sorry. Ich nehm jetzt mein Herz in die Hand und gehe auf dich zu. Auf dich zu. Ja, ja. Lass uns lieben oder hassen. Gäste Song. Lass uns träumen jeden Tag. Lass uns miteinander alles machen. Was die Liebe so vermag. Hab ich dich denn schon verloren? Oder bin ich dir egal? Lass uns lieben, lass uns lachen. Wie beim ersten Mal. Und jetzt mit klatschen. Seien. Freue ist dich gestern. Ich bin frei. Nein. Nur mit dir. Du bist für mich der Warten. Geil. Für dich. Nur noch dich. Im Tag. Ohne Wettnot. Aber. Du lässt mir keine Ruhe. Ruh. Ich nehm jetzt mein Herz in die Hand. Und gehe auf dich zu. Ich gehe auf dich zu und jetzt alle, lass uns lieben oder hassen, lass uns träumen, jeden Tag, lass uns alles machen, gib mir dein Badewasser, Hugo. Wer mag so, blieb's fertig. Zu garisch. Zu garisch. Wie fandet ihr? Zu garisch. Du bist ein Recall. Nimm mal Diamanten. Das war der beste Song bis jetzt. Das war jetzt der Song eher für Ältere. Jetzt kommt für die Jüngeren. Clem, du kannst jetzt gehen. Oh, ich bin genau so alt wahrscheinlich, scheiße. Scheiße. Jetzt kommt ein Lead für die Jüngeren. Ey, Veto, hast du überhaupt bezahlt? Weird Jam, Veto, Weird Jam. Okay, dann würde ich sagen, drei, zwei, eins. So schreit der mit uns. Ja. Sagt das nicht. Oh. Ja. Geht schon los, oder? Da ist ein Stranger in mein Bett. Da ist ein Pounding in mein Head. Glitter all over the room. Pink Flamingos in the pool. I feel like a minibar. DJ Starzone in the yard. Barbies on the barbecue. Das ist ein Hickey or Bruce. Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well, it's a blacked out blur, but I'm pretty sure it rules. Damn. Last Friday night. Yeah, we hit the tabletop and we took too many shots. Think we could last Friday night. Yeah, we maxed the tabletop and we took too many shots off the bar. So we hit the boulevard last Friday night. We went drinking in the park, skinny dipping in the dark. Then I had managed a choice last Friday night. Yeah, I think we broke the law. I always thought we were... Hugo, du bist der Beste. Wir lieben dich. It's Friday night. Do it all again. But it's Friday night. And now it's a kick. Yeah, it's a kick. Yeah, it's a kick. Friday night. I don't know what to tell my boss. Pink Flamingos in the city towed my car. Can you hear it on the floor? Bring my favorite party dress. Warrant off for my arrest. Pink I need a ginger ale. That was such an epic film. Pictures of last night ended up online. I screwed. I screwed. Oh, well. Yeah, I got him. It's a black eye blob, but I'm pretty stupid. Then last Friday night. Yeah, we danced on tabletops. And we took too many shots. Think we kissed, but I forgot. No, my man, guys. Friday night. We're making some credit cards. And got hit after the bar. Talk vorbei. Junge, atme lieber nochmal durch. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hugo, yes. Hugo, we're. Wir müssen aber ein bisschen aufpassen. Nein, bitte noch mehr, Hugo. Nein, nicht, dass wir Strike bekommen, deswegen. Aber jetzt seid ihr ready für das Finale. Ich bin so aufgeregt. Es geht noch besser. Es geht noch besser. Ja, ich bin so gespannt wie ein Bettlaken, Hugo. Let's go. Okay. Wer von euch. Also wenn ich das sage, müsst ihr dann klatschen und sagen, ja, ich. Wer von euch kennt Popo? Ja, ich, ja, ich. Ja, Mann. Es ist so geil. Okay. Das ist mein Lieblingssong. Meiner auch. Dann würde ich sagen, das wird jetzt ein bisschen spezieller. Noch spezieller. Okay, dann würde ich dann, Jungs und Mitschen. Drei, zwei, eins. Ähm. Oh. Was? Mach er nicht. Oh mein Gott, wie krass. Hey, phone, trying to call home all of my change. I spent on you. Ja, Mann. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. Ich weiß nicht, that you're not here next to me. You say it's too late to make it. But it is too late to try it. And out of time that you put all of the returns down, I wasted it. And out of time that you're not here next to me. Bro, ihr beide habt euch gefunden. Geht näher zusammen. Oh mein Gott, ja. Also ich baue dir die Klappe. Komm hoch. Ich gehe auf die Bühne. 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 Oh ja, okay, gehe, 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 gehe. Where have the times gone, where have the times gone, where have the times gone, where have the times gone? Komm, Mikro, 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 Mikro. Mikro, warte gleich mit dem Gegner, aber I'm with the faithful guys. Mach bei der Hut weiter, bei der Hut. Warte. Warte, warte, gleich, gleich. Hallo? Oh, die Bühne ist nicht geil. Wo kommt die hin? Warte, warte, jetzt, warte, drei, zwei, eins. I'm in a place. Nein, warte, warte, warte. Oh mein Gott, der beste. Seid bereit? Gott, drei, zwei, drei, fünf, drei, zwei, zwei, drei, drei, zwei, uns! Äh, das war's. Okay? Wow, wow, ey. Ich zitter. Klim, Klim, hast du ein Taschentuch für mich? So. Hat wer ein Taschentuch für mich? Warum weinst du? Das war so gut. So. Erstmal, wie fandet ihr das jetzt? Ich will mein Erstgeborenes von dir haben. Ich hab kein Bar. Vorsicht. Nein. Nein. Nein, nein. Das war doch nicht vorbei. Wer war das? Du holst doch morgen noch ein Konzert. Waren für die anderen Zuschauer. Nein, aber es ist doch nicht vorbei. Mano. Ey, bitte nicht auf die Bühne, das war nicht vorbei. Und auch nicht gehen, ja genau. Ich wollte das aber gerade gehen, Mann. Ich hab noch zu tun. Wollt ihr? Wollt ihr? Wollt ihr? Wollt ihr? Ja, wir wollen. Ja, wir wollen. Ja, Huco, mach weiter so. Sing weiter. Ja. Boah, der Beat ist so gut. So, ok, wenn ihr wollt, sing ich jetzt Last Christmas und alle die mitsingen wollen, können hochkommen. Haben wir doch nicht genug gesungen. Alle die mitsingen wollen. Space Geläfte, der hat keinen Bock. Er hat keinen Bock. Space Internet hat gesagt, Schluss für heute. Will ich noch was? Sittika, willst du auch? Ok, komm, alle mit. Alle auf Bühne. Jawoll, so will ich das sehen. Ja, Mann. Ja. Ok, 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 ok. Dann, auf mein Kommando. Jetzt bräuchten wir Zinus noch. Der kann das gut singen. Last Christmas. I gave you my heart. But through my very next day. You give it away. This year. Send me from here. I gave you my heart. And Basti. Last Christmas. I gave you my heart. But through my very next day. You give it away. You give it away. To save me from here. I gave you someone's passion. One, two, three, five. I keep my distance. But you still catch my eye. Tell me baby to you. Recognize me. 12,18, it doesn't surprise me. I feel it. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, yeah. I mean, it's good. Now what the fool I bought. But you kiss me now. I know you're the fool I bought. At Christmas. Last Christmas. Oh, so. Warte noch kurz. Krieg ich sprechen. Geil. Oh, ja. Drei. Drei. Zwei. Eins. Last Christmas. I gave you my heart. Oh, yeah, yeah. I give it away. This year I had to keep my tears. I gave it to some. I gave it to some. I give it to some. I give it to some. Tastic! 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 Alter, war das geil. So, jetzt alle Winter vor der Bühne. Runter. Wo treten wir als nächstes auf? Wo treten wir als nächstes auf, Hugo? Die Craft ist echt Bans, oder was? Let's go. Wenn jemand Autogramma oder Pote will, einmal bitte Reihe aufstellen, hier. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Dürfen wir den Wither spawnen? Ja, gleich. Jawohl, hat jemand noch einen Wither? Das ist der Wither als Last Christmas. Pass auf, Hugo. Mein Autogrammstuhl. Ich mach's dir auch gelegt. Ich bin zahm, wenn ich vorkomme. Wir sehen uns wieder, war schön, super, tschüss, tschüss. Mach Bild, komm rein, tschüss. URUTOX hat vorgedrängelt. Was für vorgedrängelt. Kann ich dich umhaken? Nein, nein, nein. Das ist zu eckenhaft. Geh weg, geh weg. Basti. Es reicht, ich bin dran. Wichtiger, URUTOX hat vorgedrängelt. Was für vorgedrängelt. Hey, bitte in einer Reihe ausstellen, bitte. Schau doch in der Welt, ich bin. Dankeschön. Da hast du recht, Stiggy. Spave, oh mein Gott, gib mir Geld, ja. Hier, mach Bild. Was geht ab, Faro? Hast du ein Foto bekommen? Ich hab diesen Text für dich vorbereitet. So, was geht ab? Also. Hast du eins? Kannst du mir Autogramm geben? Schreib mir deinen Namen in den Chat. Ich bin zu schüchtern. Du hast Text im Recht. Hast du was zu schreiben? Ja, ja, hab ich. Okay, okay. So, wer ist jetzt dran? Hugo, kannst du mir meinen Totem signieren? Mach ich gerne. Was soll draufstehen? Irgendwann hast du dein Name. Äh, let's shoot, nee. Von Hugo für meinen Liebling. Oh. Können wir noch ein Bild machen? Kann ich zwei Sachen haben? Kannst du den Edding-Amboss stehen lassen gleich? Danke dir. Ja, ja, ich lass den. Danke, Hugo. Mach weiter so. Wir nehmen sein Edding. Danke. Hugo, kannst du bitte meine Karotte signieren? Bro, ich bin berührt. Danke. Und auch noch ein Foto, bitte. Von Hugo für meinen kleinen. Warte, hier. Oh. Bitteschön. Oh, ich bin so nervös. Ich zitterkern kannst du Bild machen. Ja, komm, ich mach, komm her. Bitteschön, hau rein. Oh mein Gott, danke schön. Was geht ab? Nimm mein Geld. Hi. Oh mein Gott, was ist hier wirklich? Was ist los? Ja, ja, wirklich. Willst du wüsst? Hallo. Hallo. Hat er nicht, hat er nicht? Hat er nicht? Ist das live? Ich rieche ein bisschen rum. Ich mach ich nicht so eigentlich. Aber ich bin lustig. Ja, mit dir komm, mach ich. Ich glaube, ich geh nochmal hoch. Okay, dann hätte ich gerne noch ein Autogramm hier. Was soll draufstehen? Na ja, Hugo die Rakete und irgendwas, was du liebes an mich sagen möchtest. Hugo für den Riecher. Du bist ja Hugo die Rakete, oder? Hugo! Ja! Ja, geh hoch, geh hoch. Ey, Heiko. Hast du Bildschirm? Nee. Danke. Warte, soll ich die Kamera nehmen? Ja, wirklich? Ja, mach du, mach du. Ey, dann komm mal hoch. Danke. Guck. Das ist ein rotes iPhone. Ja. Mach aber auch quer. Warte, ich hab, ja. Kannst du den Filter machen, dass sein Gesicht aus meinem Gesicht ist und mein Gesicht auf seinem Gesicht? Warte. Ich mach von uns, ich mach, warte, ich mach so. Ja. Hey. Boah, das ist gut, das ist richtig gut. Ist das? Ja, ja, hab. Danke. So, was? Dann ciao. Ciao. Dann geh ich jetzt. Jo. Gehst du durch Holzfällen, oder was? Ordnungsamt. Moin, also, das ist mir, das ist mir jetzt ein bisschen peinlich. Also, ich bin einerseits beruflich hier, aber andererseits auch privat. Wollen wir uns erst das Private abhaken? Ja. Kannst du machen? Okay, okay, dann hätte ich, würde ich sagen, zuerst das Voto, damit das, damit das passt, ne? Und so, ne? So. Ja. Oh, ich hab sogar drei auf einmal. Danke, danke, danke. Und jetzt, zum etwas unangenehmen beruflichen Teil, nach der Performance müsste ich einen Drogentest machen. Können Sie mal in das Rohr reinpusten? Kann er das nachher machen? Kann er, wenn ich das Auto rammel? Oh, die Geile. Da ist so viel Spucke drin, ich kann nichts ablesen. Besten Dank, ich komme später wieder. Dankeschön. Hallo, Hugo, hallo, Hugo. Kannst du mein Schwert signieren? Was soll draufstehen? Das schreib mal drauf, was du willst. Von, oh, ich hab keine Lämmel. Ich muss was anderes unterschreiben, kein Schwert. Warte, warte, tüt mich, der Richter Level, tüt mich. Nein, nein, ich hab vier, vier Level, war, äh, Schwertkostet 16. Okay, dann, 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 dann das. Okay. Von Hugo für meinen, äh, ähm, äh, Onkelchen. Ich bin jetzt, Foto, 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 Foto. Ich wusste gar nicht, dass ich dein Onkel bin. Das finde ich voll krass jetzt. Oha? Ja, geschehen. Danke, mein Neffe. Tschöööö. Tschöööö. So war's das? Und jetzt Zugo an die Stange. Ich bin mir nochmal eingefallen. Stig, willst du jetzt ernsthaft den Ridersporn? Hat Hugo, er hat erlaubt. Wäre es möglich, das nicht zu machen wegen dem Dach? Ja. Ja, aber wir machen hier bald nochmal ein Neu-Last-Christmas-Ernicht. Also, ja, aber das ist ja nicht Last-Christmas. Ich würde das auch nicht hier wegsprengen. Das ist aber eine moderne Scheiße. Das ist keine richtige Musik. Das ist TikTok-Mustik. Ich hätte, ich hätte vielleicht auch eine Einwendung. Es wäre nicht so geil, wenn der hier rausbricht, ne? Weil der ist am Shopping-Distrix. Ich fette es jetzt aus der Schade, weil ich würde die Technik noch einmal reparieren, dass ihr den Song hier macht. Könnt ihr ein Foto machen? Ja. Wo genau ist er denn, wo da hier drin gesporn? Ja, nach oben, wo die Boote sind. Alles klar. Ich glaube, wir sollten jetzt wirklich ein Server-Backup machen. Abgelehnt. Ach, Mann, Joe, ich hab's dir doch gesagt. Halt doch einfach mal die Fackel für mich fest. Die Fackel für mich fest! Die Fackel! Und leuchte aus, sonst spawnen hier Mops. Danke. Derjenige, der den Wither aufbaut, trägt die Verantwortung. Sowieso mache ich. Lass das am besten Hugo machen. Alter, gibt's hier mal was zum Klauen? Ja. Scheiße. Wirst du haben? Warte mal, Hugo, wohnst du im Shopping-Distrix? Aber, aber auf deine Verantwortung. Oh, das ist Hugo! Der Hugo wohnt hier im Industriegebiet. Das ist gewerblich nutzbar. Ordnungsabend. Ordnungsabend. Das sind die Lagerkosten. Ey, bitte nicht sprengen hier. Also, geht's noch. Ey, komm. Das soll der Wither dann nachdenken. Mach mal ja acht. Ham, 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 ham. Boah. Nein, nicht du, nicht du, er. Ach so, ach so, oh man. Ja, okay. Aber war gut. Also, beim Shopping-Distrix ist sein Shop grad vorne. Ey, Jungs, hier, da. Oh, Silsat ist da. Aber, der, der baut, der baut, der baut ist verantwortlich, der, der aufbaut ist verantwortlich. Warte, die Kissen müssen gepackt werden. Ey, bitte, bitte ganz kurz, direkt ihn killen. Direkt, bitte. Ja, ja, ja. Ja, das würde ich euch empfehlen. Hugo trägt die Verantwortung, wenn das kaputt geht. Let's go, Aftershow-Party. Wow. Ja, na. Aftershow-Party. Okay, Hugo muss alleine ihn killen. Nein, nein, bitte, ihr müsst mitmachen. Hugo muss alleine. Das ist ja, Hugo. Hugo, mach mal alleine. Nein, können wir Foto machen? Können wir Foto machen? Wow. Ja, was ist das? Hey, killen, killen, Jungs, mit Bogen, Bogen. Ja, wir haben noch einen Drogen dabei. Oh nein. Bogen, bitte. Hilfe. Hilfe, Aua. Schnell. Nein, der Karton, der Karton. Hilfe. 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 Ja. Geil. Juhu. Juhu. Ja, geht doch wohl. Boah, wir haben richtig die Hütte abgelassen. Kissen nehmen. Ja, 81 ist halt ein Unterschied, ne? Hey, Hugo war echt geil, war ein geiles Event, war gut durchgeplant. Dankeschön. Danke. Wann ist, wann ist dein Comeback-Show? Gibt kein Comeback, nie wieder mache ich das. Das Ordensamt hat dir einen Zettel hinterlassen. Das war's? Wo ist die Aftershow-Party? Die war doch gerade. Ja, wo geht's jetzt weiter, Alter? Wo gehen wir noch saufen, Mann? In die große Krabbe, wir reißen die große Krabbe ab. Okay. In die große Krabbe. Wir werden in der großen Krabbe. Große Krabbe wird abgerissen. Oh mein Gott, wer braucht die Eingangstür eigentlich? Ihr könnt gerne aber alles leer kaufen. Ey, Digga. Wir randalieren so richtig. Abriss. Wow, wir haben die eingekauft, Alter. Ich hab' einen gekauft, Bravo. Wie wär's denn hier? Was ist das für eine Bestimmung? Bamm. Nein, hier ist Mike. So, Digga, mach das mal hier weg. Boah. Können wir bitte hier in Wizzerspawn? Digga, hier habt ihr keine Erlaubnis. Ja, bei mir. Ey, es reicht doch bitte die Fenster, Mann. Digga, ich höre immer nur so ein Elf. Das kommt vielleicht dran, Alter. Jetzt gehört noch. Alter, Alter, wir sind so ein Wizzball. Über den Stein, über den Stein. Ich bin beim Chef, ich bin beim Chef in der Küche, Alter. Wow, das ist ein Wizzball. Das ist ein Wizzball. Das ist ein Wizzball. Monäten. Ich bin im Lager. Boah, was geht? Die haben direkt vom Chef geklaut. Oh, ist ein Tod. Man ist den aufgelegt. Ich hab's gerade so ein Wizzball geklaut. Was soll denn das? Boah, an die Spongebung erinnere ich mich nicht. Die große Krabbel. Er wollte mich nicht wieder auftreten. Und jetzt gehen wir weiter zum Honig-Shop, der hat mich vorhin beleidigt, der hat mich vorhin beleidigt. Achso. Einmal Isar-Shop abbauen, krass, der kommt dann raus. Oh mein Gott.